أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Heute werde ich über einen Gefährten von Badr berichten, also Sabab bin Harat, radiyallahu anhu. Hazrat Khabab gehörte dem Stamm Banu Sa'd bin Zaid an. Sein Vater war Harat bin Jandala. Seine Kunya, Pseudonym, war Abu Abdullah und einige sagen, dass er Abu Muhammad hieß oder auch Abu Yahya genannt wurde. Während der Zeit der Jahiliya, also der Ignoranz vor dem Islam, wurde er als Sklave nach Mekka gebracht und verkauft. Er war der Sklave von Utbah bin Safwan. Ammar wird auch als Herrin bezeichnet. Er wurde der Schützling von Banu Zohra. Er gehörte an 6. Stelle zu denen, die den Islam annahmen und ist somit einer der ersten, die den Islam annahmen und einer der ersten, die offen den Islam bekundtaten und so viele Opfer erbrachten und Schwierigkeiten auf sich luden. Hazrat Khabab war, bevor der heilige Prophet nach Dar Arqam kam und dort die Menschen zum Islam einlud, schon zum Islam konvertiert. Mujahid sagt, dass unter den ersten Menschen, die der Einladung des heiligen Propheten folgten und den Islam offen praktizierten, waren folgende: Hazrat Abu Bakr, Hazrat Khabab, Hazrat Suhaib, Hazrat Bilal, Hazrat Ammar und Hazrat Sumayya, die Mutter von Hazrat Ammar. Somit hatte der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sein Onkel Abu Talib war für ihn da durch Allahs Gnade. Somit wurde er beschützt. Hazrat Abu Bakr wurde auch beschützt von seiner Familie. Aber es ist wichtig zu erwähnen, und derjenige, der das aufgeschrieben hat, hat vielleicht vergessen, dass trotz dessen, man hat geschrieben, dass Abu Talib den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam beschützte. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam selbst war auch Opfer von den Unrechttaten der Götzendiener und auch Hazrat Abu Bakr war es, so wie die Geschichte dies auch bezeugt. Diese wurden zur Zielscheibe verschiedener Unrechttaten. Zusammen mit Hazrat Abu Talib wurden sie sogar
geschmäht. Und die restlichen Leute, das hat der Geschichtsschreiber geschrieben, beziehungsweise derjenige, der das aufgeschrieben hat, hat geschrieben, dass die restlichen Menschen Folter erleiden mussten. Und dieser Geschichtsschreiber schreibt weiter, dass der heilige Prophet und Abu Bakr zwar beschützt waren, aber der Rest durch Ketten von Metall angekettet in der Sonne von Arabien auf den Boden, auf den heißen Boden gebracht wurden und die heiße Sonne ertrugen. Shawi sagt, dass es Chabab große Opferbereitschaft zeigte und Geduld zeigte und den Wunsch der Ungläubigen, nämlich den Islam zu verleugnen, nicht nachkam diesem Wunsch, sodass die Ungläubigen auf seinen Rücken große Steine und Felsen legten, die heiß waren, sodass die Haut und das Fleisch an seinem Rücken verbrannt wurde. In Usudul Raba steht dies. Über Hazrat Chabab heißt es, als Hazrat Abu Umar den Islam annahm, darin wird er auch erwähnt, Hazrat Mirza Bashir Ahmad Sahib schreibt in Sirat Khatam an-Nabiyyin, dass nur einige Tage vergangen waren, dass Hazrat Hamza den Islam angenommen hatte. Da gab Allah den Muslimen einen weiteren Grund zur Freude, nämlich Hazrat Umar, der zu den größten Feinden zählte, zum Islam konvertiert war. Und wie nahm er den Islam an? Das ist eine sehr interessante Geschichte. Viele kennen das und viele haben das gelesen. Aber Hazrat Mirza Bashir Ahmad Sahib hat dies an dieser Stelle erwähnt und das ist auch ein Teil der Geschichte, weswegen dies erwähnt werden sollte. Hazrat Umar war von Natur aus ein Mensch mit einem harten Gemüt, aber die Feindschaft zum Islam hatte ihn noch härter gemacht. Und bevor Hazrat Umar den Islam annahm, fügte er den Muslimen, den neuen Muslimen Leid zu. Als er aber nicht mehr konnte und genug hatte und nicht erfolgreich war und sah, dass die Muslime weitermachen, dachte er, warum töte ich nicht einfach den Stifter dieser Unruhestiftung und dieser Fitna, also Gott bewahre den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam. Er nahm das Schwert und ging aus dem Haus und suchte den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam. Auf dem Weg sah jemand ihn mit einem nackten Schwert und fragte, Umar, wo gehst du hin? Umar antwortete, ich gehe, um Mohammed zu erledigen, sallallahu alaihi wasallam. Der Fragende bohrte weiter und sagte, kannst du, wenn du Mohammed tötest, von der Familie Banu Abdul Manaf geschützt werden? Du wirst in Gefahr sein. Geh doch erst zu deinem eigenen Haus. Deine Schwester und ihre Familie sind zum Islam konvertiert. Hazrat Umar ging zu seiner Schwester Fatma und hörte, wie der heilige Koran rezitiert wurde aus dem Haus. Chabab bin al-Arad war es, der diesen heiligen Koran rezitierte, der Gefährte, um den es geht. Als Umar diese Stimme hörte, wurde er zorniger und wütend und ging ins Haus hinein. Chabab sah ihn und versteckte sich. Fatma nahm die Seiten des heiligen Koran und versteckte diese. Fatma war die Schwester von Hazrat Umar. Hazrat Umar kam hinein und sagte mit lauter Stimme, ich habe gehört, dass ihr euren Glauben abgelegt habt. Und er ging zu Said bin Zaid, um ihn anzugreifen, also seinen Schwager. Fatma ging nach vorne, um ihren Ehemann zu retten und wurde verwundet durch Hazrat Umar. Aber Fatma war mutig und sagte, ja Umar, wir sind zum Islam konvertiert und sind Muslime. Tu, was du möchtest. Wir werden den Islam nicht verlassen. Hazrat Umar war ein sehr harter Mensch, aber unter diesem harten Kern, unter dieser harten Schale verbarg sich auch ein weicher Kern.
der manchmal zum Vorschein kam. Diese mutige Aussage seiner Schwester hörte er und schaute auf, schaute zu ihr und sie war verwundert. Dieser Zustand hatte einen tiefen Eindruck auf das Herz von Umar. Er blieb etwas ruhig und dann sagte er zu seiner Schwester: Zeig mir das Wort, was ihr rezitiert habt. Fatma sagte: Ich kann das dir nicht zeigen, denn du wirst diese vernichten, diese Seiten. Umar antwortete: Nein, ich werde dies nicht tun. Zeig es mir. Ich werde sie dir zurückgeben. Fatma sagte: Du bist aber schmutzig. Du bist dreckig. Und den Koran kann man nur anfassen, wenn man rein ist. Du sollst baden und dann kannst du dir den Koran anschauen. Dann kann ich dir die Seiten geben. Also Mirza Bashir Ahmad Sahib schreibt, wahrscheinlich war auch ihre Absicht, dass Umar, wenn er duscht, dass er dann auch ein bisschen abkühlt und nicht mehr so zornig und wütend ist. Und er neutral und mit kühlem Herzen an die Sache rangehen kann. Mit kühlem Kopf an die Sache rangehen kann. Als Umar mit dem Bad fertig war, brachte Fatma ihm die Papiere. Er nahm sie an sich und das waren Verse der Surat Taha, die ersten Verse der Surat Taha. Hazrat Umar fing an zu lesen und jedes einzelne Wort vergrub sich in seinem Herzen, im inneren reinen Herzen dieses Menschen. Als Umar zu dem Vers gelangte: Innani anallahu la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis salata li dhikri. Innani anallahu la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis salata li dhikri. Inna as-sa'ata atiyatun akadu ukhfiha litujza kullu nafsin bima tasawwa. Ich bin der Schöpfer dieses Universums. Niemand ist anbetungswürdig außer mir. Ihr sollt also mich anbeten und ihr sollt eure Gebete für mich rezitieren. Schaut, die versprochene Zeit naht und sie kommt, aber wir haben sie verborgen gehalten, damit jeder selbst sieht und bekommt, was er geleistet hat. Als Umar diesen Vers rezitierte, öffneten sich seine Augen, seine schlafende, reine Seele wachte auf und sagte: Was ist das für ein Wort? Welch wundervolles Wort. Als Khabab dies hörte, kam er sofort hinaus und dankte Allah und sagte: Das sind die Gebete des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, denn ich schwöre bei Gott, gestern erst habe ich gehört, wie er betete: O Allah, gib mir entweder Umar ibn al-Khattab oder Amr bin Hisham, also Abu Jahl, gib mir einen von beiden und lasse sie zum Islam konvertieren. Also Umar war sehr unruhig, wollte nicht dort sitzen bleiben, nachdem er diese Worte gelesen hatte und nachdem er den Rang des heiligen Propheten erkannt hatte. Er sagte zu Khabab: Schicke mich sofort zum heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wo ist dieser? Aber er war so außer sich, dass sein Schwert immer noch nackt in seiner Hand war. Er dachte nicht daran, dass er das Schwert in die Scheide legt und hatte diese in der Hand. Jedenfalls hatte damals der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam in Dar Arqam sich niedergelassen und Khabab zeigte ihm den Weg zu Dar Arqam. Umar ging dorthin und ging an die Tür und klopfte laut an die Tür. Die Gefährten sahen aus dem Schlitz, dass dies Umar war und wollten die Tür nicht aufmachen. Aber der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte: Macht die Tür auf.
Hazrat Hamza sagte ebenfalls, er war auch dort anwesend, macht die Tür auf. Wenn er mit guter Absicht gekommen ist, ist schön. Sonst, wenn er mit falscher Absicht gekommen ist, dann schwöre ich, ich werde ihn töten mit seinem eigenen Schwert. Die Tür wurde aufgemacht. Umar kam mit nacktem Schwert hinein. Der heilige Prophet sah ihn und ging nach vorne und schüttelte Umar und sagte, Umar, warum bist du gekommen? Ich sehe bei Gott, dass du nicht für die Strafe Gottes gemacht worden bist. Der heilige Prophet sagte, ich sehe, dass du nicht gemacht worden bist, um die Strafe Gottes zu erlangen. Umar sagte, O Prophet Allahs, ich bin gekommen, um zum Islam zu konvertieren. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam hörte diese Worte und sagte voller Freude, Allahu Akbar, Gott ist der Größte. Und alle Gefährten sagten voller Lautstärke, Allahu Akbar, sodass die Berge von Mekka dieses Echo wiedergaben. Hazrat Khubab sagt, wir sagten dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam einmal, wie es uns geht und wie schlecht es uns geht und welche Qualen wir erleiden mussten. Und er war an der Kaaba angelehnt und ich fragte, O Prophet Allahs, möchten Sie nicht Hilfe für uns ersuchen, möchten Sie nicht uns beten, dass Gott diese Zustände verbessert. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte, diejenigen, die vor euch waren, für den einen wurde ein Graben in die Erde gegraben, dann wurde er dort hineingestürzt, dann gab es eine Säge, die auf seinem Kopf gesetzt wurde und dann wurde er in zwei geschnitten und hat niemals sein Glauben abgesetzt. Dann wurde mit einem Metallkamm bei solchen Menschen das Fleisch aus dem Körper hinaus geritzt und nichts konnte sie daran aufhalten zu glauben. Ich schwöre bei Gott, er wird mich unterstützen und meine Mission wird zu Ende gehen und erfolgreich sein und es werden auch Erleichterungen kommen, bis ein Reiter von Sanaa bis Hazarmaut reiten wird. Das sind 2 Städte aus Jemen und 216 Meilen liegen dazwischen. Und sagte der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam, er wird reisen und er wird nur Gott fürchten. Oder er sagte, vielleicht wird er nur Angst vor dem Wolf haben, das seine Ziegen in Gefahr bringt, aber ihr sollt geduldig sein und sonst, ihr sollt geduldig sein, ihr seid zu voreilig. In Bukhari wird dies erläutert. In einer anderen Überlieferung heißt es, also Trababi überliefert, ich ging zum heiligen Propheten, er war unter einem Baum und lag unter einem Baum. Er hatte seine Hand unter seinem Kopf gelegt und ich sagte, O Prophet Allahs, beten Sie nicht für uns gegen das Volk, dass wir befürchten, dass das uns ungläubig macht. Und der heilige Prophet sah mich 3-mal sah er von mir weg und jedes Mal, als ich ihn fragte, wandte er sich weg. Beim 3. Mal stand er auf und sagte, O ihr Menschen, ihr sollt Gott fürchten und geduldig sein. Ich schwöre bei Gott, vor euch sind solche gläubigen Menschen gekommen, die gesägt wurden durch den Kopf, die in 2 geschnitten wurden, aber sie kehrten von ihrem Glauben nicht ab. Ihr sollt Gott fürchten und Taqwa zeigen. Allah wird euch die Wege öffnen und eure Schwierigkeiten beseitigen. Von Hazrat Rabab wird überliefert, er sagt, ich war ein Eisenschmied und jemand war bei mir verschuldet und ich ging zu ihm hin und er sagte, nein, ich gebe dir die Schulden nicht, solange du nicht Mohammed verleugnest und sagst, dass du nicht mehr an den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam glaubst und dich befreist von seinem Treueeid. Solange du ihn nicht verleugnest, werde ich dir dein Geld nicht zurückgeben.
Hazrat Rabab sagt, ich sagte ihm und antwortete, ich werde niemals den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam verleugnen, bis du stirbst und wieder am Leben kommst. Das heißt, es ist unmöglich, dass ich ihn verleugne. Dann sagte der andere Mann, wenn ich wieder zum Leben erweckt werde nach dem Tode, dann kannst du dein Geld zurückhaben. Dann werde ich zurückkommen und wieder zu einem zweiten Leben und dann kann ich dir dein Geld geben. Das heißt, er verspottete ihn. Hazrat Rabab sagt, genau für ihn wurden diese Verse offenbart, die sagen, Afaraita alladhi kafara bi ayatina wa qala la'utayanna alam wa walada. Atala al-ghaiba mittakhadha inda ar-rahmani ahada. Kalla sanaktubu ma yaqulu wa namuddu lahu min al-adhabi wadda wa narithuhu ma yaqulu wa ya'tina farta. Hast du nicht den Mann gesehen, der unsere Zeichen verleugnet und sagt, ich habe viel Vermögen und viele Kinder, die mir gewährt werden. Und kennt er denn das Ungesehene? Oder hat er denn ein Versprechen von Gott, dem Gnädigen, bekommen? Es wird nirgends so passieren. Wir werden seine Aussage beschützen und seine Strafe verlängern. Und das, auf das er stolz ist, werden wir ihm zurücknehmen. Und er wird alleine zu uns zurückkehren. Also Rabab war Metallschmied und pflegte Schwerter herzustellen. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam liebte ihn sehr, ging zu ihm oft hin. Seine Herrin erfuhr davon, dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam zu Hazrat Rabab kommt. Und sie nahm heißes Metall und Eisen und stellte dies auf den Kopf von Rabab, heißes Metall auf seinem Kopf. Und er beschwerte sich beim heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam und der heilige Prophet sagte, O Allah, hilf Rabab. Und die Konsequenz war, dass die Mutter von der Herrin, wie ein Hund anfing zu bellen und eine Krankheit hatte. Und ihr wurde gesagt, du sollst Metall auf deinem Kopf tun. Und also Rabab pflegte dann auf ihrem Geheiß mit heißem Metall auf ihren Kopf zu schlagen oder auf ihren Kopf zu gehen, um sie zu heilen. Und das war die Strafe. Abu Layla sagt, dass Hazrat Rabab zu Hazrat Umar kam und Hazrat Umar sagte, komm näher. Außer Ammar bin Yasir gibt es niemanden, der ein Recht hätte, hierher zu kommen oder noch näher zu kommen. Hazrat Rabab zeigte seinen Rücken, welcher verbrannt war aufgrund der Qualen der Ungläubigen. Und an einer anderen Stelle heißt es, in einer anderen Überlieferung, Shabi überliefert, dass Hazrat Rabab zu Hazrat Umar bin Khattab kam und Hazrat Umar ließ ihn sitzen und sagte, es gibt keinen Menschen auf der Erde, der es verdient hätte, so sehr verdient hätte, hier zu sein und hier zu sitzen wie er. Rabab sagte, O Amir al-Mu'minin, wer Mensch? Und Hazrat Umar sagte, es ist Bilal. Hazrat Rabab sagte zu Hazrat Umar, O Amir al-Mu'minin, er hat nicht ein größeres Recht wie ich, denn als Bilal bei den Götzendienern war, gab es jemanden, der ihm half, durch den Allah ihn beschützte. Aber ich war alleine, ich hatte niemanden, der mich beschützen sollte. Eines Tages
sah ich mich in diesem Zustand, dass die Menschen mich gefangen nahmen und für mich ein Feuer entfachten und mich darin hineinstürzen ließen. Also Rabab sagt, das war der Zustand eines Tages. Und ich musste auf heiße Kohle steigen. Ich wurde geschmissen auf heiße Kohle und ein Mann stand auf meine Brust mit seinem Fuß. Es war mein Rücken, der mich beschützte und nicht irgendein Mensch. Es war mein Rücken, der den Boden abkühlte. Dann ließ er das Tuch von seinem Rücken weg, ließ er seinen Rücken frei machen und sein Rücken war weiß geworden von den Verbrennungen. War der Rücken weiß und das waren die Verbrennungen, die er erlitten hatte. Und das heißt, dass Shabi sagt, dass Hazrat Umar bin Khattab zu Hazrat Rabab sprach und fragte, welche Qualen wurden dir zuteil, und Rabab antwortete, O Amir al-Mu'minin, schaut auf meinen Rücken. Als Hazrat Umar den Rücken sah, sagte er, ich habe niemals einen solchen Rücken gesehen. Und Hazrat Rabab sagte, es wurde feuerheiß gemacht und ich wurde auf dieses Feuer gelegt. Und nichts kühlte dieses Feuer als die Haut meines Rückens. Hazrat Muslim Maud radiyallahu ta'ala anhu hat über Hazrat Rabab gesagt, er sagt, man sollte wissen, dass nach dem Glauben an den heiligen Propheten diejenigen, die das meiste Leid erfuhren, waren die Sklaven. Rabab bin al-Arad war ein Sklave, der ein Eisenschmied war. Er gehörte zu den ersten Muslimen. In den ersten Tagen hat er an den heiligen Propheten geglaubt. Die Menschen fügten ihm viel Leid zu. Und Kohle wurde aus seinem eigenen Werk herausgeholt und er wurde darauf gelegt und auf seine Brust wurden Felsen gelegt, damit er sich nicht bewegen könne. Diejenigen, die ihn bezahlen sollten, bezahlten ihn nicht. Trotz dieser finanziellen und körperlichen Leid, die ihm zugefügt wurden, war er niemals verzweifelt und blieb standhaft, und diese Zeichen an seinem Rücken blieben bis zuletzt. Und er sprach in der Zeit von Hazrat Umar darüber und zeigte seinen Rücken, nachdem Hazrat Umar ihn dazu aufforderte. Als er sein Tuch ablegte, war sein Rücken voller weißer Flecken, als ob alles verkalkt wäre. Und Hazrat Muslim Maud radiyallahu sagt an einer anderen Stelle, ein neuer Muslim Rabab war es, der einmal seinen Rücken frei machte und die Menschen sahen, dass er wie ein Tierfell aussah, sein Rücken wie ein Tierfell war. Hast du eine Krankheit, fragen die Menschen. Nein, sagte er, das ist keine Krankheit, das ist ein Zeichen dafür, dass wir die muslimischen Sklaven misshandelt wurden, von den Ungläubigen ständig misshandelt wurden. Das ist die Konsequenz, dass mein Rücken und die Haut meines Rückens so geworden ist. Diese Muslime, die arm waren, die Sklaven waren, die meisten von ihnen, den Islam annahmen und die Qualen, die sie durchmachen mussten, wovon wir etwas eben gehört haben über Hazrat Rabab. Teilweise wurden sie auf Feuer gelegt, auf Kohle gelegt, Steine und Felsen wurden auf sie gelegt. Diese Menschen machten viel Leid durch, aber als der Islam Fortschritte machte, gab Allah diesen Menschen sehr viel. Und auch in der Welt hatten sie einen hohen Rang. Dazu sagt Muslim Maud radiyallahu anhu,
Hazrat Umar radhiyallahu anhu war einmal in seiner Ära in Mekka und die großen Fürsten der Stadt von den großen Familien kamen, um ihn zu treffen. Und Hazrat Umar dachte daran und die Menschen sagten, Hazrat Umar kennt unsere Familien und jetzt ist er selbst ein König und er wird auch uns gut behandeln oder uns Dinge geben und wir werden wieder Ehre erlangen, dachten diese Menschen, die zu ehrenvollen Familien gehörten. Sie kamen zu Hazrat Umar und fingen an, mit ihm zu reden. Sie redeten, als Hazrat Bilal in diese Versammlung kam und nach kurzer Zeit auch Hazrat Khabab kam. Und so viele Sklaven, die früher Sklaven waren, einer nach dem anderen hineinkamen in die Versammlung. Das waren die Menschen, die Sklaven dieser Menschen waren, die jetzt zum Islam konvertiert waren. Diese jungen Fürsten, die da saßen, ihre Eltern, ihre Vorväter waren es, die diese Menschen als Sklaven hielten, Bilal und Khubayb und so weiter. Und damals sie misshandelten und folterten, diese Sklaven. Hazrat Umar, jedes Mal, wenn ein Sklave kam oder ein ehemaliger Sklave kam, empfing er voller Ehre diese Menschen. Wenn Hazrat Bilal oder Khabab kam, empfing er diese Menschen, die den Islam als allererstes angenommen hatten, auch diese Sklaven, die früher Sklaven waren. Voller Ehre und Wichtigkeit empfing er sie. Und der Überlieferer schreibt, dass Hazrat Umar den Fürsten sagte, geht etwas weiter zurück und macht ihnen Platz. Die Fürsten von Mekka ließ er nach hinten gehen. Bis die jungen Fürsten, die Hazrat Umar treffen wollten, bis zur Tür gelangt waren. Damals gab es keine großen Hallen, es war wahrscheinlich ein kleiner Raum und alle konnten nicht darin bleiben. Deswegen mussten sie bis nach hinten gehen. Als die Fürsten von Mekka bis zu den Schuhen kamen und die Menschen sahen, wie diese Fürsten nach hinten gebeten wurden und die Sklaven nach vorne, da waren sie beleidigt. Und Muslim Maud sagt, das war auch ein schöner Zufall, dass diese Sklaven einer nach dem anderen kamen und sie ständig nach hinten gehen mussten, diese Menschen. Und deswegen hielten sie es nicht mehr aus und gingen hinaus. Als sie hinausgingen, beschwerten sie sich und sagten, schaut, wie ehrlos wir behandelt wurden. Ein Sklave nach dem anderen kam hinein und wir wurden nach hinten geschickt, bis wir zu den Schuhen gelangten. Ein junger Mann unter ihnen sagte, wer ist schuld daran? Ist es Umar oder sind es unsere Vorväter? Wenn ihr nachdenkt, dann werdet ihr sehen, dass Hazrat Umar nicht Schuld daran trägt. Das waren unsere Vorväter, deren Strafe wir heute bekommen haben. Denn als Allah seinen Gesandten schickte, waren unsere Vorväter es, die ihn anfeindeten. Aber diese Sklaven nahmen ihn an und nahmen jegliche Opfer auf sich. Wenn wir also heute entehrt wurden in dieser Versammlung, dann ist nicht Hazrat Umar schuld daran, sondern wir selbst sind schuld daran. Die Menschen, als sie ihn hörten, sagten, okay, es ist richtig, dass unsere Vorväter daran schuld sind. Aber gibt es auch einen Weg, um diese Schmach um sich von dieser Schmach zu läutern? Sie berieten sich und sagten, wir wissen nicht, was zu tun ist. Lasst uns Hazrat Umar fragen, was wir denn tun müssen. Sie gingen wieder zu Hazrat Umar und sagten, alles, was heute mit uns geschehen ist, das wissen Sie selbst genau, was passiert ist, und auch wir wissen dies. Hazrat Umar sagte,
entschuldigt, ich war gezwungen, denn das sind die Menschen, die Ehre erlangt hatten bei dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam. Sie waren vielleicht eure Sklaven, aber in der Gesellschaft des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam waren sie ehrbare Leute. Deswegen musste ich sie auch ehren und das war meine Pflicht, sie zu ehren. Und sie sagten, das ist richtig, wir wissen, das ist unsere Schuld. Aber können wir diese Schmach denn auch beseitigen auf irgendeine Art und Weise? Also Muslim nur schreibt dazu, dass wir uns gar kein Bild darüber machen können, was das für eine Schmach für diese Menschen war. Heutzutage können wir das nicht machen. Wie sehr einflussreich diese Menschen in Mekka waren, aber Hazrat Umar, der sie sehr gut kannte, er war in Mekka geboren, Hazrat Umar war in Mekka geboren und kannte Mekka sehr gut. Es war seine Stadt, er war dort aufgewachsen. Deswegen wusste Hazrat Umar, dass diese jungen Menschen, dass die Vorväter dieser jungen Menschen sehr ehrbare Menschen waren oder Fürsten waren und niemand es gewagt hatte, vor diesen Menschen auch nur irgendetwas zu tun. Sie hatten Würde, sie hatten Macht. Als Hazrat Umar als sie dies sagten, kam vor Hazrat Umar die ganze Geschichte des Islams vor Augen und er war voller Emotionen und konnte nicht einmal sprechen und er sagte, er nahm seine Hand und zeigte in Richtung Norden, was so viel heißt wie in Syrien gibt es einige Kriege. Wenn ihr euch an diesen Kriegen beteiligt, dann könnt ihr diese Sünden sühnen. Sie gingen dahin und wollten an den Kriegen, an den Schlachten teilnehmen, diese Kinder der Fürsten. Und die Geschichte, also Muslim sagt, die Geschichte zeigt, dass kein einziger Mensch zurückkam lebendig. Alle starben den Märtyrertod und so konnten sie den Namen der Familie wieder mit Würde füllen. Das sind also die Opfer, die erbracht werden müssen. Die Menschen, die früher Opfer erbrachten, bekamen Ehre. Und wenn man später gekommen ist, muss man auch Opfer erbringen, um diese Flecken zu beseitigen. Als Hazrat Khabab und Hazrat Miqdad bin Amr nach Medina auswanderten, da waren beide übernachteten bei Kulsum bin Hism und bis zum Tode von Kulsum blieben sie dort. Hazrat Kulsum verstarb einige Zeit bevor der heilige Prophet zu Badr ging. Dann gingen sie zu Sa'd bin Ubada und dort blieben sie bis im Jahre 5 nach der Hijra Banu Qurayza besiegt wurde. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam hat Hazrat Khabab und Hazrat Khirash bin Zimmer Sklaven Hazrat Alim verbrüdert. Gemäß einer anderen Überlieferung heißt es, dass Hazrat Khabab verbrüdert wurde mit Jabal bin Atiq. Alama ibn Abdul Barq sagt, dass die erste Überlieferung richtig scheint. Hazrat Khabab nahm an der Schlacht von Badr, Uhud, Khandak, der Schlacht von Graben und an allen anderen Schlachten mit dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam teil. Abu Khalid überliefert, einmal waren wir in der Moschee, saßen wir in der Moschee, als Hazrat Khabab hineinkam und still sich hinsetzte. Die Menschen sagten, ihre Freunde sind bei ihnen, damit sie ihnen etwas sagen oder zu etwas ermahnen. Hazrat Khabab sagte, wozu soll ich sie ermahnen? Nicht, dass ich sie zu etwas ermahne, was ich selbst nicht tue. Das war die Gottesfurcht, die er besaß. Abdullah bin Khabab überliefert von seinem Vater, der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam verrichtete das Gebet, leitete das Gebet und ließ es sehr lang werden. Die Leute sagten, O Prophet Allahs, Sie haben heute das Gebet so lang gezogen wie nie zuvor. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte, ja, das war ein Gebet der Furcht. Ich habe 3 Dinge von Gott erbeten. 2 hat er mir gegeben und 1 hat er mir nicht gegeben. Ich habe von Gott verlangt, dass er meine Oma nicht den Hungertod erleiden lässt. Das hat er mir gegeben. Dann habe ich ihn gebeten, dass die Feinde nicht über uns Oberhand gewähren. Das hat er mir auch gewährt. Als Oma ist diese Oma immer noch vorhanden und lebendig. Die Regierungen selbst tun vielleicht dieser Oma etwas Schlechtes, aber die Oma des heiligen Propheten ist immer noch da.
Dann sagte der heilige Prophet, und ich wollte von Gott, dass meine Umma sich nicht gegenseitig bekriegt und bekämpft, aber das hat Allah mir nicht gewährt. Und das ist die Konsequenz auch heute. Die ganzen Konflikte innerhalb der Gruppierungen und die Fatwas des Unglaubens etc. Ein Überlieferer sagt, ein Gefährte sagte, oh Abu Abdullah, zu Khabab sagte er, oh Abu Abdullah, sei glücklich, weil du bei Kausar bist. Dann sagte Khabab, du hast über Brüder gesprochen, die gestorben sind und wir nach ihnen überlebt haben und alles bekommen haben, was ihnen verwehrt wurde. Und wir fürchten, dass dies vielleicht schon der Lohn dessen ist, was wir erlangt haben. Nicht, dass wir hier schon den Lohn empfangen und nicht im Jenseits. Und Hazrat Khabab war sehr aufgewühlt. Harsa bin Musawwir sagt, dass ich zu Khabab ging, er war sehr krank. Und ich hörte, wie er sagte, wenn ich nicht gehört hätte, wie der heilige Prophet gesagt hat, dass es für keinen Menschen erlaubt ist, den Tod herbeizuwünschen, würde ich den Tod jetzt herbeiwünschen. So sehr war er in Schmerzen. Dann wurde sein Leichentuch gebracht aus Ägypten und er fing an zu weinen und sagte, das war ein wertvolles Tuch. Er sagte, der Onkel von Hazrat Hamza hatte nur ein Tuch, der nicht einmal seinen ganzen Körper bedeckte. Wenn man seine Füße bedeckte, war sein Kopf frei, und wenn man seinen Kopf bedeckte, waren seine Füße frei, sodass Gras über seine Füße gelegt wurde. Ich habe diese Zeit gesehen, dass ich nicht einmal einen Dinar und ein Dirham hatte, als ich beim heiligen Propheten war. Und jetzt, sagte er, habe ich ein ganzes Haus und in einer Ecke meines Hauses liegt ein Koffer, wo 40.000 Dirham sind. Und ich habe Angst, dass ich nicht den Lohn schon in dieser Welt bekommen habe, statt im Jenseits. Hazrat Khabab sagt, wir wanderten mit dem heiligen Propheten aus. Wir wollten das Wohlgefallen Allahs. Und unser Lohn ist bei Allah. Und einige von uns verstarben und haben nichts von ihrem Lohn bekommen in dieser Welt. Auch Musa bin Umair gehört zu ihnen. Und unter uns gibt es solche, die die Frucht schon hier erlangt haben und heute schon die Frucht geerntet haben. Also Musa war bei der Schlacht von Uhud gestorben und wir hatten nur ein Tuch, das wir für ihn bereitstellen konnten. Wenn wir seinen Kopf bedeckten, waren seine Füße frei, und wenn wir seine Füße bedeckten, war sein Kopf frei. Und der heilige Prophet sagte, nehmt das Tuch auf seinen Kopf und nehmt Gras und bedeckt damit seine Füße. Zaid bin Wahab überliefert, wir waren mit Hazrat Ali, als er von Siffin zurückkam, nach der Schlacht. Als er bei Kufa ankam, sah er, dass 7 Gräber auf der rechten Seite sind. Hazrat Ali fragte, welche Gräber sind dies? Die Menschen sagten, O Amirul Mu'minin. Nachdem sie nach Siffin gegangen waren, ist Khabab verstorben. Er hat gesagt, dass ich außerhalb von Kufa begraben werden will. Und dort gab es die Praxis, dass die Menschen in den Häusern die Menschen begruben, aber Khabab hatte den Wunsch, draußen begraben zu werden, und auch andere Menschen folgten diesem Wunsch. Hazrat Ali sagte, möge Gott Khabab gnädig sein. Er hat den Islam voller Freude angenommen und hat gehorsam gehandelt und ist ausgewandert, und wie ein Mujahid hat er gelebt, und er wurde geprüft, auch körperlich geprüft. Wenn jemand etwas Gutes tut, der bekommt seinen Lohn bei seinem Herrn. Er hat also auch körperlich sehr viel durchgemacht und auch viele Krankheiten durchgemacht. Und Hazrat Ali sagte, wer Gutes tut, Allah gibt ihm großen Lohn. Hazrat Ali ging zu den Gräbern und sagte, Friede sei mit euch, o ihr Bewohner, die Muslime und Gläubige seid. Ihr seid diejenigen, die uns den Weg ebnen nach vorne. Und wir werden euch treffen bald, o Allah. Vergib uns und ihnen und sei gnädig mit uns. Frohe Botschaft jenem,
der das Jenseits vor Augen hat und der für sein Jenseits arbeitet und der damit zufrieden ist, was Allah ihm gegeben hat und der seinen Gott zufriedenstellt. Das sagte Hazrat Ali, dieses Gebet rezitierte er. Hazrat Rabab verstarb im Jahre 37 nach der Hijra im Alter von 73 Jahren. जो शख्स नेक काम करे अल्लाह उसका अजर ज़ाया नहीं करता। हज़रत अली उन कब्रों के नज़दीक गए और कहा, तुम पर सलामती हो ए रहने वालों, जो मोमिन और मुसलमान हो, तुम आगे जाकर हमारे लिए सामान करने वाले हो और हम तुम्हारे पीछे अनकरीब तुमसे मिलने वाले हैं। ए अल्लाह हमें और उन्हें बख्श दे और अपने अफ़्व के ज़रिए हमसे और उनसे दरगुज़र कर खुशखबरी हो उस शख्स को जो आखिरत को याद करे और हिसाब के लिए अमल करे और जो उसकी ज़रूरत को पूरी करने वाली चीज़ हो वो उस पर कनात करे और अल्लाह अज़्ज़ा व जल को राज़ी रखे। ये हज़रत अली ने वहाँ दुआ की। हज़रत ख़ब्बाब की वफ़ात 37 हिजरी में 73 बरस की उम्र में हुई थी। الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.